Das größte Spiel meiner Karriere war wahrscheinlich, als wir dieses Jahr gegen Paderborn gespielt haben. Es ging noch um die Playoffs und ich habe in einer relativ wichtigen Entscheidung meinen ersten Bundesliga-Holmann auf meinen Bruder geschlagen. Meine beiden großen Brüder auf unterschiedliche Art und Weise. Glück. Glück ist für mich glücklich sein mit dem was man tut, mit dem was man hat. Get rich or die try'n. Shook once von Mobb Deep. Ich liebe Mexikanisch, ich liebe Burritos und Tacos. Gar nicht viel. Leider gar nicht viel. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal.